Mein Name ist Helga Bernold. Ich darf euch heute durch den Tag begleiten, gemeinsam mit Vincent und mit Andreas. Ich bin Demeter Bauer seit 15 Jahren mittlerweile, unter anderem auch im Vorstand tätig. Und ja, so, bitte Vincent, let's start. So, results of preparations on the soils. Die Ergebnisse der Präparate anhand der Erde zu erkennen. Soil fertility, soil compactions. Die Fruchtbarkeit der Erde, der Zustand der Erde. Are problems that become bigger and bigger. Die Probleme, die immer größer und größer werden. And it's a point where the biodynamic preparations can have a good effect. Und das ist der Punkt, wo unsere biodynamischen Präparate einen Effekt haben. So we'll start with that, and then we will come to a more general, a wider presentation of biodynamics. Also wir starten jetzt mit diesen besprochenen Punkten und nachher kommen wir zum größeren Überblick über die Biodynamik. So it's a little change in the program. Das ist der Unterschied im Programm, der Wechsel. My idea is to so talk about the results, then make a general presentation, and then focus on the biodynamic preparations. Also wir machen den Überblick über die Ergebnisse, dann den Überblick über die Biodynamie und dann besprechen wir die einzelnen Präparate. So der Plan, wer es wie einfallen möchte. And the plan can be changed. Der Plan kann geändert werden. When you have questions or whatever, we can go on that. Wenn ihr Fragen habt, einfach melden, wir können diese beantworten. Just to introduce a few words, a few more words about what I do. Kurze Worte zu dem, was ich mache. I was born on a biodynamic farm. Ich bin auf einer biodynamischen Farm geboren. With very diversified animals, crops. Mit sehr vielen unterschiedlichen Getreiden, Tieren und gemischter Betrieb. And after 20 years of farming, my father was asked to consult people to help vineyards to start biodynamics. Nach 20 Jahren hat der Vater begonnen, dann auch mit Winzern zu arbeiten und sich zu konzentrieren und biodynamisch zu arbeiten. Guten Morgen. At that time, one of the major points in the biodynamic agriculture is using the biodynamic preparations. Zu diesem Zeitpunkt war einer der wichtigsten Punkte in der Biodynamie, die Präparate zu verwenden. And at that time, the preparations that could be found on the market, that you could buy. Und zu diesem Zeitpunkt waren die Präparate, die man am Markt finden konnte, die man kaufen konnte, well, not the quality my father was expecting. So he started making more preparations for the people he was consulting for. Genau, also diese Präparate entsprachen nicht den Vorstellungen, die sein Vater hatte, und deswegen hat er begonnen, selbst welche zu machen. And this activity grew and grew, and in diese Tätigkeit wuchs immer mehr. And I joined my father to help him with making the preparations. Und er stieg dann bei seinem Vater ein, ihm bei der Präparatebereitung zu helfen. That was in 2005. Das war 2005. And it's always growing. Es wächst immer noch, ist die ganze Zeit gewachsen. So we now have a company based in France, and my job is to make biodynamic preparations. That's the main thing. Ja, also das Unternehmen ist in Frankreich und sein Hauptjob ist einfach die Präparate zu machen. We also teach anyone who wants to make it how to make it the best we know. Ja, also er gibt auch Kurse, unterrichtet Menschen, die wissen wollen, wie man es bestmöglich macht. And we give courses and consult on many things. Kurse, Vorträge und viele andere Geschichten. For the English-speaking people, you find a lot of information on those two websites. Auf diesen Webseiten könnt ihr viele Dinge in Englisch und Französisch anschauen und downloaden. Sorry, no German translation. Leider nichts in Deutsch. One big part of our work is based on research, what I call on-farm research. Ein großer Teil unserer Arbeit ist an Untersuchungen und vor allem auf unseren Höfen. On-farm research means, for me, what you can do on your farm. Also was er meint für Farm Research ist, also was könnt ihr auf eurem Hof machen?
was trying two different things on the same field. So you keep a control place where you don't apply something and you look at what's happening. So, dass ihr auf einem Feld einfach zwei verschiedene Dinge ausprobiert und eine Mini-Parzelle habt, wo ihr auch kontrollieren könnt, was passiert. Guten Morgen. That is the base to learn and to progress. Das ist die Basis des Prozesses, um zu lernen. Biodynamic agriculture is not old. It was born not even 100 years ago. Ja, die Biodynamie ist keine alte Kunstwissenschaft, sondern sie ist erst 1924 geboren. And we did not finish understand everything that's in there. Und wir sind noch nicht am Ende angekommen, alles zu verstehen. We're still learning and we still have a lot to learn. Wir sind ständig am Lernen und haben noch ganz viel zu lernen. So this kind of experiment, simple experimentation, is the base of what I'm going to show you now. Und diese ganz einfachen Experimente sind die Grundlage und er zeigt uns jetzt hier einige Experimente, die er gemacht hat. And we also develop on another side more and more research in relation with universities, research institutes. Und auf der anderen Seite gibt es immer mehr Untersuchungen und also Versuche mit Universitäten und dergleichen, um es weiterzuentwickeln. Because more and more in the scientific world at the moment, people come to us and say, it seems that some interesting things happen with biodynamic practice. Also es ist auch immer mehr aus der Wissenschaft kommt jetzt das Interesse, die sagen, hey, bei euch in der Biodynamie, da passiert irgendwas, was wir wissen wollen. And they ask to work on our experimentations. Und sie wollen mit uns an den Experimenten arbeiten. And this, I talk here about relations that we have now with German universities. Er sagt das hier, weil wir jetzt Beziehungen mit den deutschen Universitäten haben, Swiss universities mit den Schweizer Universitäten, the National French Research, Agronomic Research Institute. Mit den nationalen französischen landwirtschaftlichen Universitäten und Bildungsstellen. So the kind of results I'm going to show you now, we now study them with many different points of view, many different means to observe. Wir starten jetzt mit einigen diesen Experimenten und sehen verschiedene Blickwinkel an der Ergebnisse, wie die zustande kamen. So, we're going to have a look at soil evolution and see what it means as humus level and the relation we can make between the evolution in the soil, fertility, and the problems of climate Wir sehen hier die Entwicklung des Bodens, die Entwicklung des Humus im Boden und and the relation with the climate change. Und die Beziehung, also der Zusammenhang mit dem Klimawandel. What do you prefer? Do you want to translate from that? I don't know what is easier, maybe. Was ist einfacher für euch? This one is one of the only ones that we can translate straight away. Übersetzung, okay. Wörtliche Übersetzung. Also die Kreation, das Entstehen of... You prefer me to say something? Yes, it's maybe easier. Okay. The base of the fertility of the earth is the creation of humus. Die Grundlage für die Fruchtbarkeit im Boden ist, dass wir Humus aufbauen. And many soils in Europe have lost a lot of their fertility in the last few decades. Viele Böden in Europa haben einfach Fruchtbarkeit verloren. It is in many situations 1 to 2% that is lost, and sometimes even more. Ja, also 1 bis 2% sind verloren und oft viel mehr sogar. The most fertile places have lost the most fertility. Die fruchtbarsten Böden haben am meisten verloren. Pfeiffer, who was an agronomist, he was a pioneer in the biodynamic agriculture. Pfeiffer war einer der Pioniere in der Biodynamie. His idea was that a good soil should have a level of 3 to 10% of colloidal organic matter. Seine Idee ist, dass ein guter Boden zwischen 3 und 10% Humus bzw. genau übersetzt ein kolloiden Bestandteil an organischer Masse im Boden vorhanden ist. Colloidal means in a soil that you have nutrients, but it's not
it's held by the substance. It's not. Kolloidal bedeutet, du hast die Nährstoffe und die Nährstoffe sind aber gehalten. Not water soluble. Das heißt, sie sind nicht austauschbar. It means that your plant has a lot of nutrients around, but it does not have to take it in. Das heißt, die Pflanze hat alle Nährstoffe rundherum und sie muss sie nicht nehmen. That means you can have a big fertility, you don't have too much vigor in the plants. Das heißt, du hast eine hohe Fruchtbarkeit im Boden. The benefits have a good level of humus in the soil. Das ist der Vorteil, wenn du einen hohen Humusgehalt in der Erde hast. It's about structural stability. Die Stabilität der Struktur ist dafür notwendig. The water content, the water the soil is able to hold. Der Boden ist in der Lage, das Wasser aufzunehmen und zu halten. The content in micro and macronutrients. Ja, der Vorteil ist also die Mikro- und Makroorganismen, Nährstoffe. It makes protection against erosion. Ist die Struktur, also ist ein Schutz gegen die Erosion. And also leaching. Genauso die Auswaschung. Yeah. And it helps against compaction. Und hilft natürlich auch gegen die Verdichtung im Boden. Basically, a soil with a good content of humus will be able to hold a lot of water when there's too much water, too much rain. Eben, also wenn du einen guten Humusgehalt hast, ist der Boden in der Lage, ganz viel Wasser zu halten. And it will be able to provide water in dry times. Er ist auch in der Lage, in Trockenzeiten das Wasser abzugeben, weil er es länger speichern kann. There is an interesting connection to do between what happens on your farms and the rise of sea levels. Das ist ein interessanter Zusammenhang zwischen dem Humus und den Meeresspiegeln. The rise, Niveau, ja. So, if on your farms the soil is more able to hold water, wenn auf euren Bauernhöfen die Erde in der Lage ist, mehr Wasser zu halten, there is less water in the rivers. Dann ist weniger Wasser im Fluss. And when there's less water in the rivers, there's less water in the sea at the end. Und wenn natürlich weniger Wasser im Fluss ist, haben wir auch weniger Wasser im Meer. We have more and more soil compaction. Wir haben immer mehr Bodenverdichtungen. Not only because of agricultural practice. Nicht nur aufgrund unserer Bauernaktivitäten. Rudolf Steiner, the founder of biodynamic agriculture. Steiner, der Begründer der biodynamischen Landwirtschaft. Thought the earth is a living organism that is getting older and older. Sagt, die Erde ist ein lebender Organismus, der immer älter und älter wird. And that it's losing the capacity to live and to Und breathe. dadurch verliert er auch an Kapazitäten von Kraft, von Leben und. And maybe we'll discuss that later, but we can see this compaction that is coming more and more, also in an evolution process of the earth. Darüber können wir später genauer diskutieren, aber man sieht hier, dass hier immer mehr Zusammenhang und dergleichen besteht. So, in Vietnam, more and more farmers cannot grow rice anymore. In Vietnam können immer weniger Bauern Reis anbauen. Because in the Mekong Delta, the seawater is rising higher and higher, and they get salty water. Weil der Meeresspiegel ansteigt und dadurch das Salz auf die Böden kommt. So they have to change, and they don't grow rice anymore. They grow shrimps. Shrimps. Yes. Was heißt Shrimps auf Englisch? Wir haben es vorher schon besprochen. Was irgendwer? Irgendwas mit P, Parents. Ist egal, genau. Prawns, yes. Und also aufgrund dessen bauen sie keinen Reis mehr, sondern Shrimps. So, if we manage to have better structure. Also wenn wir es schaffen zu organisieren, dass wir eine bessere Struktur im Boden haben, it has an impact on the rice production in Vietnam. dann helfen wir quasi auch bei der Reisproduktion in Vietnam. So, in the biodynamic agriculture started in 1924.
Die biodynamische Landwirtschaft startete 1924. Steiner gave 8 lectures to bring a new impulse in agriculture. Steiner macht 8 Kurse, um neuen Input in die Landwirtschaft einzubringen. And I'll come back on that later in the day. Das besprechen wir dann später. But one of the major points was that he asked all the people who were attending the lectures Der wichtigste Punkt war, er hat alle gefragt, die bei dem Kurs dabei waren. to experiment, not to believe what he was saying, but to experiment, to make Er sagt, research. bitte experimentiert und nicht nur glaubt. And so in the following decades, there were many research institutes, many research on farm, Und somit kamen dann in der nachfolgenden Zeit viele Institute und Höfe on many different topics. mit ganz unterschiedlichen Themen. But the first really amazing results that appeared on soils came from Australia. Der erste das wirklich beeindruckendste Ergebnis kam von Australien. This man, Alex Podolinsky, developed the biodynamic agriculture in Australia. Entwickelte die Biodynamie in Australien. And he worked a lot on the quality of the biodynamic preparations. Er arbeitete sehr intensiv an der Qualität der biodynamischen Präparate. How it should be made, stored, used to be the most efficient possible. Wie sollen sie gemacht werden, wie sollen sie gelagert werden und wie sollen sie verwendet werden? In the early 90s, In den frühen 90ern in Australia there was more than 1 million hectares in Australien waren mehr als 1000 Millionen Hektar, Demeter certified. die Demeter zertifiziert waren. At that time in the rest of the world it was something like 400,000. Am Rest der Welt waren es ca. nur 400.000 Hektar. And they managed to have so much surface and so many farms. Und die haben das auf die Reihe gebracht, das für so viele Farmen und für so viele Hektar. Because of the results they have on soils and on the plant health. Die man sieht anhand der Ergebnisse am Boden und an der Pflanzengesundheit. So Podolinsky came to Europe in the early 90s and he was showing those pictures. In die frühen 90er kam Alexander Podolinsky nach Europa und zeigte uns diese Bilder. And you can see it better here. Hier könnt ihr es besser sehen. It's the same place, Selber Platz. 1 year before and 1 year later. Also ein Jahr früher und ein Jahr später. And what happened here Was ist hier geschehen? is described here. Ist hier beschrieben. This is a poor, loamy Australian soil. Ein sehr armer, lehmiger Boden von Australien. Not many roots, not much structure. Keine Wurzeln, keine Struktur. And 1 year later, they did not bring any compost. Sie haben keinen Kompost ausgebracht. They just ripped the soil. Sie haben den Boden bearbeitet, also da schreibt man die Bodenverdichtung, eine Bodenlockerung gemacht. With teeth. Yes, wie tut das? Also Ja. Everybody knew this Bodenlockerung mit 2 Zinken. And then they just made an oversowing. Just brought a few. Dann haben sie einfach ein bisschen gesät. With a blend of prairial seeds. Einfach nur von einer Pflanze, nur ein bisschen eine Saat. They sprayed twice the biodynamic preparation, prepared 500. Sie haben zweimal das 500p, also präpariertes 500 gespritzt. Which maybe you know under the name of horn manure. Vielleicht kennt ihr bereits den Namen des Hornmist-Präparates. It's a preparation, again we will develop that later in the day. Das ist eine Präparation, worüber wir später sprechen. We use 100 grams of that per hectare. Wir verwenden 100 Gramm pro Hektar dafür. Diluted in water. Geben wir es in Wasser. And sprayed. We use about 30 liters of water per Und sprühen es hectare. dann mit 30 Liter am Hektar aus. This is cow manure that we put in a cow horn and bury in the soil during the winter time. Das ist Kuhmist, den geben wir in ein Kuhhorn und die geben wir dann in die Erde über den Winter.
In the spring we empty the horn and we have that transformed. Im Frühling nehmen wir es wieder raus und dann haben wir dieses umgesetzte Material. You can have a look. Ihr könnt schauen, aber auch dann riechen. Wichtig. Es gibt nicht genug für alle. So what we're going to look now is the effect of this preparation. Wir schauen jetzt dann, was wir uns jetzt anschauen, ist der Effekt von diesem Präparat. And the first time we had such an obvious effect was here. Das sieht man hier jetzt gleich. And in Europe we had the first beautiful results on soil development. In Europa hatten wir die ersten schönen Ergebnisse an Bodenentwicklung. This is in the south of Italy. Das ist in Süditalien. It's a market garden. Ist ein Gärtner, ein Marktfruchtgärtner. About 100 hectares. Mit 100 Hektar. And they were conventional and they were not satisfied anymore of what they were doing. Ja, also er war konventionell wirtschaftend und war irgendwie nicht mehr zufrieden mit dem, was er tut. Podolinsky helped them on 3 points. Podolinsky half ihm bei 3 Punkten. Make a better quality of compost. Den Kompost zu verbessern, eine bessere Qualität. A compost that is as much as possible transformed into humus. Und zwar einen Kompost, der so weit wie möglich in humose Form gebracht wird. The use of very diversified green manure. Sie verwenden viele unterschiedliche Mistarten. Green manure. Grünmaterial, Entschuldigung, ja. Verschiedenes Grünmaterial, was sie einbringen. And use the green manure as a proper crop. Und sie verwenden dieses Grünmaterial als Bedeckung. As a proper crop. Nicht cover crop, proper crop means... Give it the right importance. Yes, and that would mean it's the same like a cover crop. So dass die Nährstoffe halt in die Erde kommen und die Erde stärken. That means proper crop, I think. The point is, very often a green manure is just put there because you have a bit of time. Ja, wie eine Gründüngung. Ja. Let me see this. But a Gründüngung should be run as a normal crop, as a crop you will get money from. With as much care. Also, okay. Also er meint, es wird eine Hauptfrucht gebaut, die dann quasi auf die Flächen ausgebraucht wird. Hauptfruchtmäßig ausgebracht und ja, genau. Das Hauptfrucht gebraucht und dadurch mehr. Behandelt werden oder angebaut werden, ja. Die im selben Sortenfall hier die Hauptfrucht behandelt werden. Then you can have a lot of results from that on the soil development. Dann gibt es viele gute Ergebnisse in der Entwicklung im Boden. So compost, green manure, and then the use of the biodynamic Prepared 500. Also der Kompost, dann die Begrünung und dann die Präparate. This is the soil after a few years of this work. Links sieht man die Erde nach einigen Jahren dieser Arbeit. This is on the control places. Rechts ist der Kontrollplatz, die Nullparzelle. In the same time, this place was using 40 tons of compost per year, per hectare. Hatte dieser Platz 40 Tonnen Kompost pro Jahr und Hektar bekommen. They turned to 5 to 10 tons per year. Das hat sich dann geändert auf 4 bis 5 Tonnen pro Jahr. Was this soil evolution? Und da entstand dann diese Entwicklung im Boden. Then we had results on a vineyard in France. Dann haben wir Ergebnisse von einem Winzer in Frankreich. And those people made some soil analyze before and 9 years later. Diese Menschen haben Bodenproben genommen, bevor sie gestartet haben und dann 9 Jahre später. And depending on the plots, abhängig vom Platz. Without bringing any organic matter. Einmal ohne irgendeine organische Masse. But by using the Prepared 500. Aber das 500er verwendet. They had an increase of organic matter from 1.3, 1.8. Also die haben einen Zuwachs von 1,3, 1,8, 0,6
von organischer Masse. Then it depends how much water is kept in the soil during the winter time. When you have a lot of water, there's not much increase. Ja, also es ist auch abhängig von dem, wie viel Winterfeuchte vorhanden ist. But this, without input, is quite interesting. Das ist jetzt ohne Input. Question, can you explain again how depends the water level in the soil? Is it good for the humus increasement or is it bad? The water level in the soil. Yes. Here the point is, you see here, the increase is only 0.1. Also er fragt, ob der Wassergehalt im Boden wichtig ist für den Humusaufbau. Und du hast jetzt geantwortet bei dem Ergebnis von 0,1 Punkt. This is a place where there's too much water staying in the soil during the winter. Das war ein Platz, wo im Winter einfach zu viel Wasser stand. And if you have too much water, you cannot have a good evolution of the organic matter. Und wenn du zu viel Wasser hast, dann hast du keine gute Entwicklung im Boden. And what is too much water? Is it equal to a winter in Austria? Or is Was heißt zu viel Wasser? more instant? It's not it's not the amount of rain. Yes, It's how the soil is managing it. es hängt nicht von der Menge des Regens ab, sondern es ist, wie der Boden es verarbeitet. Und no, it's yes, maybe less air and also. The point is air. If you want your soil to be able to transform substance, Wenn du willst, dass dein Boden Substanz formt, wechselt, you need to have air inside. dann brauchst du Luft im Boden. The whole work of the soil is based on Die ganze Arbeit im Boden basiert auf dem Vorhandensein von Luft. aerobic condition in the soil means you can manage the water, you can transform and store nutrients. Luftreiche Umgebung im Boden bedeutet die Umsetzung des Bodens, die Nährstoffe zu managen. And the more you will have structure in your soil, Und umso mehr Struktur du im Boden hast, the more your soil will be able to cope with big amounts of water. umso mehr Wasser kann der Boden auch speichern. So it's not a question of how much water, but how much life in the soil. Somit ist es nicht die Frage, wie viel Wasser, sondern wie viel Leben hast du im Boden. Then I will show you a few different results on many different soils. Jetzt zeige ich euch noch einige verschiedene Versuche in ganz vielen verschiedenen Böden und Plätzen. Because this was the beginning of the story, and then we started having this kind of results in many places. Also das ist der Beginn der Geschichte und dann starten wir auf viele verschiedene Plätzen. So here, for example, it's a very dry granitic soil. Hier ist ein sehr trockener Boden. And what you see is 10 years, also 10 Jahre vorher und 10 Jahre nachher. Keine Düngung, nur Präparat 500. 2 bis 3 Mal pro Jahr. You see the difference? Ihr seht die Unterschiede. Here the soil is explored by root systems to the rock. Hier sieht man, dass der Boden entwickelt ist mit dem Wurzelsystem bis zum Stein runter. Here, Sorry. yeah, Has it always been grassland or? this. Yeah. Die Frage ist, ob es immer Grünland ist. Now it was planted after this work. It was planted as an orchard, Nach der Grabarbeit ist es dann bepflanzt worden, gesät worden. and it means there were quite no animals on there during 10 years and no compost. No. Die letzten 10 Jahre waren dort keine Tiere und kein Kompost. This is not a good example Keines gutes Beispiel, because you cannot compare the same situation at the same time. weil wir nicht die gleiche Situation zur gleichen Zeit vergleichen können. This is the kind of experiments I appreciate, Das ist ein Experiment, was ich bevorzuge. and this is a place where on the same plot a part was kept without using the preparations. Weil das ist ein Platz, wo ein Teil davon ohne die Präparate vorhanden ist.
a control place. Jetzt eine Nullparzelle. So this is after 5 years of biodynamic practice on this side, organic control on this side. Okay, hier haben wir nach 5 Jahren eine biodynamische Seite rechts und links die standardbiologische Seite als Nullparzelle. And you see, yes, and you see more little roots. Ihr seht hier mehr feine Wurzeln. You see that the soil is darker, Ihr seht, die Erde ist dunkler. and it's not obvious on this one, we'll see that better on the next, but there's a bit more plants here on top. Hier sieht man es nicht so gut, am anderen dann besser, dass hier oben ein besserer Bewuchs ist. I'm always very interested to see that with very few plants I have a lot of little roots. Was für mich immer sehr spannend ist, hier zu sehen, mit sehr wenigen Pflanzen ein großes Wurzelsystem zu haben. Most of the experiments I'm going to show you now are made on vineyards. Die meisten Experimente, die ich jetzt zeige, sind gemacht bei Winzern. It's a very good situation to make long-term experiments. Weil es ist eine sehr gute Situation, um Langzeitexperimente zu machen. Because you have a monoculture, Weil ihr habt eine Monokultur. so it's very simple to compare, Es ist total einfach, das zu vergleichen. and it's not moving very fast in the time. Und es bewegt sich nicht viel in der Zeit. So you can make a situation and observe it during a few years. Das heißt, du kannst eine Situation darstellen und die mehrere Jahre observieren, beobachten. A lot of the knowledge we have now about using the biodynamic preparations Viel Wissen, was wir jetzt haben, was die biodynamischen Präparate verursachen, is based on experiments made on vineyards. basiert auf den Experimenten bei den Winzern. We make more and more experimentation on normal farms. Wir machen immer mehr Experimente bei Standardfarmen, But so you will have quite a few results there. aber jetzt seht ihr einige Ergebnisse von den Winzern. This is same situation, organic control, 8 years of biodynamic Also selbe preparation. Situation wie vorher, Nullparzelle, biologisch und rechts biodynamisch. Much better structure, much better fertility, Bessere Struktur, mehr Fruchtbarkeit, many little roots. viele Feinwurzeln. Most of the pictures I'm showing you here are taken at the end of the winter. Die meisten Bilder, die ich hier euch zeige, wurden gemacht am Ende des Winters. It's a very good time to see the soil structure. Ist eine sehr gute Zeit, um die Bodenstruktur zu sehen. And if you still have a good structure at the end of the winter, it means that the structure is strong enough. Wenn du am Ende des Winters eine gute Struktur hast, dann zeigt dir das, dass die Struktur der Boden stark ist. Most soils in vineyard are not very covered in the winter time. Die meisten Böden bei den Winzern sind über den Winter nicht bedeckt. And that's where I'm happy when I see small plants like that. Darum freue ich mich schon über diese kleinen Pflanzen, When I see those plants, they are small but they have big root systems. weil wir hier sehen, diese kleine Pflanze hat eben sehr weit verzweigtes Wurzelsystem. This is a typical effect of this biodynamic preparation. Das ist ein typischer Effekt der biodynamischen Präparation. Entschuldige, ganz kurz, wo habt ihr die Essensliste? Ah, da liegt sie, Entschuldige. Es sind noch ein paar dazugekommen. Kann jeder schon nachgucken, Ja, das ist? er hat noch keine Essensmarke auf. Ah, da die sind Zwischenzeit. Und die gibt es gleich zurück. Ich glaube, das ist ein anderes. Das sind noch oben, glaube ich, selbst verstanden. Okay. Just organization. Here 5 years of biodynamics. Hier 5 Jahre biodynamisch. It's a different situation. We are at the end of August Das ist eine unterschiedliche Situation, weil wir sind Ende August 2009. 2009. It was a very dry and hot year. Es war ein sehr trockenes und heißes Jahr. This is in Burgundy. Das ist in Burgund. And the interesting point is that on the organic side, we have a soil that dried and lost a big part of the structure. Interessanter Punkt, wir haben auf der biologischen Nullparzelle einen sehr trockenen Boden, der ausgetrocknet ist und die Struktur verloren hat. Basically, the living activity went down.
weil from the sun. die meiste Lebensaktivität nach unten sich verlagert hat aufgrund der Sonne. And on this side, you have a good crumbly structure. Auf der anderen Seite hast du eine gute Krümelstruktur And we managed to keep humidity in the soil. und wir schaffen es, die Feuchtigkeit im Boden zu managen. The only thing that is able to keep humidity in a soil in such a summertime is humus, colloidal humus. Das Einzige in so einem heißen Sommer, um die Feuchtigkeit im Boden zu halten, ist der Humus. So it means that within these 5 years, a big change. Das zeigt uns, dass in den 5 Jahren ein großer Wandel passiert ist. Another situation, different kind of soil in Switzerland. Eine andere Situation, ein anderer Boden in der Schweiz. It's not a control, this is the conventional neighbor. Also hier haben wir keine Nullparzelle, hier haben wir einfach den konventionellen Nachbarn. And 5 years of biodynamics. Und 5 Jahre biodynamische Bewirtschaftung. Beautiful increase of aeration, structure. Ja, eine wunderschöne Entwicklung von der Struktur. There's two things you can do when you see pictures like that. You can imagine that your finger go in there and see how it goes. Das ist eine gute Übung, wenn du Bilder siehst wie diesen, dass du dir vorstellst, wie deine Finger durch diese Erde gehen. You can also imagine that you're a little root and you try to find your place in there. Du kannst dir vorstellen, du bist eine feine Wurzel und findest einen schönen Platz dort. And here the life is quite difficult. Und hier ist es wahrscheinlich schwieriger, das zu finden. Here we are in some heavier soil. Hier haben wir einen schweren Boden, This is in Champagne, der in Champagne ist. and Champagne is a great place to find terrible soils. Das ist ein wunderbarer Platz, um furchtbaren Boden zu finden. Because many good agronomic practice were forgotten to give more knowledge towards production. Weil einfach die gute landwirtschaftliche Praxis vergessen wurde. To produce more. Also, darum ging immer mehr zu produzieren. And here we have an organic control and 3 years of biodynamics. Hier haben wir die biologische Kontrollfläche und dann 3 Jahre Biodynamik. We see that the fertile part on top is getting lower and lower. Man sieht ja, dass von oben her die Fruchtbarkeit einfach nach unten immer mehr wird. And here you have, it's very heterogeneous. Und hier ist es ein sehr heterogener Bestand, also sehr ungleichmäßig. You can separate the organic matter and Das heißt, ihr könnt es teilen, die organische Masse mit and the rest, the more mineral part. und genau, das ist ein mineralischer Part, ein organischer Part, also sehr separiert. And here we see that it's slowly getting more and more together. Und hier sieht man, dass es immer schneller zusammenwächst. On heavy soils, An schweren it Böden takes more time, braucht es einfach mehr Zeit. always, because you have Immer. more difficulty to bring air in. Weil du einfach, weil es schwieriger ist, die Luft in den Boden zu bringen. Sandy soils, Hier sehr sandige Böden. organic neighbor, biodynamic. Hier biologisch und biodynamisch. When I show pictures like that, it's usually a few meters between the two samples. Wenn ich diese Bilder zeige, solche Bilder zeige, dann sind viele Unterschiede bei den Beispielen. There's only a few meters between Wir haben nur where I take the einige samples. Meters Unterschied zwischen den beiden Feldern, zwischen den beiden Probenplätzen. Here, for example, I take the limits of the field is here, Das Ende des Feldes ist hier in der Mitte. and I will go and take a few samples here. I leave 2 meters, Er, and then 2 meters on the other side. ja, er nimmt an der linken Seite Proben und dann sind nur einige Meter und dann nimmt er auf der rechten Seite die Probe. So this is after 2 years of biodynamics. Das ist nach 2 Jahren biodynamisch. And even in a sandy soil, we start making structure. Und eben auch in einem sandigen Boden müssen wir beginnen, Struktur reinzubringen. Here, 2 years as well, organic control, biodynamic side. Hier ebenso biodynamisch und biologisch Kontrollfläche. The picture is from February. Dieses Bild wurde im Februar aufgenommen. You see here that es gibt nicht so viel Gras, nur ein bisschen. Aber hier gibt es viel Wurzeln und hier nicht so viel. Das ist ein interessanter Unterschied.
Das ist ein schöner Unterschied, genau. Okay, stronger root system. Hier ist ein sehr ausgeprägtes Wurzelsystem. This is after 1 year. Das ist nach einem Jahr. Again, a control. This is in southwest of France, Bordeaux. Im Südwesten von Frankreich, Bordeaux. You see the difference? There's not so much grass grown on the organic side, much more on the biodynamic side. Also ihr seht auch hier den Unterschied, es ist auf der Kontrollfläche weniger Bewuchs als wie auf der biodynamischen Fläche. But the most interesting is to see how this little grass here makes so deep root Aber das system. meist Interessante an diesem Bild ist, dass wir sehen, dass dieses bisschen an Bewuchs, dieses kleine Graspflänzchen, ein so großes, starkes Wurzelsystem schafft. This change occurred in 1 season, 1 year. Dieser Wechsel passiert in nur einem Jahr. Everything that is black here Alles, was hier schwarz is empty spaces. It's space for ist air. freier Platz für die Luft. And what is able to transform a soil like that is the root activity of a plant. Und was in der Lage ist, den Boden so zu entwickeln, sind die Wurzeln im Boden. There is a physical activity by the roots creating spaces. Du hast einfach eine physikalische Aktivität, weil ja die Wurzeln den Platz im Boden machen. And there's also all the exudates, the root exudates that the plant is Und dann using. sind natürlich all diese Wurzelexudate, die die Pflanzen ausscheiden. And that is feeding the soil life. Und und das alles füttert das Bodenlebewesen, das Bodenleben. All the micro and macro Alle life in Mikro- the soil. und Makroorganismen, das ganze Leben im Boden. We know that most plants will produce about 50% of their substance on top of the soil and 50% Wir under the wissen, dass soil. die Pflanzen 50% unter der Erde produzieren und 50% über der Erde. And those 50% that we have under the soil, Und die 50%, die wir unter der Erde haben, the roots are one part of it, the exudates are the rest. die Wurzeln sind ein Teil davon und die Exudate sind der Rest. With the photosynthesis, the plant is building sugar. Mit der Photosynthese erzeugt die Pflanze Zucker. It differs with the plants, but the average is from 20 to 50% of the sugar created by the plant are given to the soil. Also es hängt von der Pflanze ab, aber ca. 20 bis 50% des Zuckers, was es produziert, gibt die Pflanze über die Wurzeln in die Erde ab. And this is what is used by the life in the soil to build the colloidal jellies. Ja, das ist, was der Boden verwendet, um im Boden das galertartige... They build colloidal Yeah. gels, and with that they make the soil aggregates. Yes. Das macht dieses Galert, wie sie galert vor das. Das Galertartige im Boden, damit ein Kolloid entstehen kann, der dann einfach Struktur schafft und Struktur hält vor allem. Ein Kolloid ist einfach stabil. So, within 1 year here, the whole activity of the plant has been increased. In den einem Jahr ist die Aktivität der ganzen Pflanze gewachsen. And then we started, in the recent years, we started seeing more and more quick effects. In den kürzeren Jahren haben wir dann gesehen, dass wir immer schnellere Effekte erzielen. What I've shown you until now is based on 2 to 3 uses of this preparation. Was ich euch bis jetzt gezeigt habe, waren die Ergebnisse von 2 bis 3 Anwendungen dieser Präparate. And basically, it means 1 or 2 times in springtime, at the beginning of the growth of the plants, 1 bis 2 Mal im Frühling, beim Pflanzenwachstum, and 1 time in autumn, when you have a lot of activity in the soil. und das zweite und danach im Herbst, wenn du sehr viel Aktivität im Boden hast. And here we see that on the wheat crop. Hier sehen wir es beim Weizen.
and it's the spray. It's one spray of Pupil 500 that was made on 21st of October. Der erste Sprühen mit 500p war im Oktober. This is the organic control, and the picture is taken the 16th of December. Also im Dezember sind die Fotos gemacht worden, rechts ist die organische Kontrolle, also Nullparzelle. So it's not exactly 2 months. Also man sieht schon nach 2 Monaten. Here we started making experiments with different repeats. Ja, hier haben wir Versuche gemacht mit unterschiedlichen Wiederholungszyklen. Because it was too fast, so we were wondering, what's going on? So here there's 3 different fields on the same farm. Sie haben 3 verschiedene Felder auf der gleichen Farm gemacht, weil sie sich gewundert haben, wo wie viel passiert. What I show you is quite always comparisons between bio and biodynamic. Normal sind die Versuche immer zwischen biologisch und biodynamisch. People often ask, why do you compare with conventional? And I'm not interested in that. Viele Menschen fragen, warum wir nicht mit konventionell vergleichen. Und er sagt, ich bin einfach nicht interessiert daran. To me, the base of a normal farming is organic. Weil die Basis einer normalen Bewirtschaftung ist einfach biologisch. Biodynamics is interesting if we can do better, if we can improve. Biodynamisch ist dann einfach, machen wir dann, wenn wir uns verbessern wollten, wenn wir etwas verbessern wollen. Conventional is a lost system. Weil konventionelle Landwirtschaft ist einfach ein verlorenes System. It's a question of years, but I'm sure I'm an optimist, within 20 years, conventional is not possible anymore. Es ist eine Frage der Zeit und er ist ein Optimist und denkt, in 20 Jahren hat es sich erledigt. You mean all over the world? I hope, but no. Well, the problem is there's so much pollution in the soils, water, air. Das Problem ist, wir haben so viel Verschmutzung in der Erde, im Wasser und in der Luft. And in all the living organisms. Und natürlich dann auch in allen lebenden Organismen. I think we will reach limits. Ich denke, wir erreichen die Limits. All the systems in Europe alle Systeme, die wir in Europa haben, that have been created since 20 years to reduce the conventional inputs. Die in den letzten 20 Jahren entwickelt worden sind, um die Inputs in der konventionellen Landwirtschaft zu reduzieren. In Switzerland you have the integrierte. In der Schweiz hast du die integrierte Landwirtschaft. In France we have raisonné, which. In Frankreich heißt es raisonné. Well, there is systems like that. It has never been made to reduce the inputs. Sie haben immer probiert, den Zukauf, den Input It has always been made zu reduzieren. To allow the system to last longer. Because we know we reach the limit very soon. Weil wir eben wissen, dass wir das Ende sehr schnell erreichen werden. So, and the evolution, I mean, this is a different topic, but I see the evolution of the market in France. Er sieht die Entwicklung des Marktes, des Marktes in Frankreich. In 2016, the increase of the consumption of organic products. 2016 war das Wachstum des Konsumes von biologischen Produkten. The increase is 26%. Circa 20% Wachstum. In 2017, it's about the 2017 same. hatten wir dasselbe Wachstum. It's huge. Das ist wirklich riesig. So now you have a lot of chemical farmers who run to organic because they see that the market is going there. Somit haben wir viele chemische Farmer, konventionelle Bauern, die laufen auf die biologische Seite, um dort zu produzieren. And I think weil sie einen Markt sehen. At a stage you have the big change when you have the mass effect. Ja, wenn du die Masse erreichst, dann hat man einen großen Wechsel im When we System. will be 50% of organic certified farms, Wenn wir 50% zertifizierte biologische Bauern haben, we should then go to the governments and say we don't want to certify anymore. dann sollten wir zu unserer Regierung gehen und sagen, hey, wir wollen nicht mehr zertifiziert werden. Now, our certification must be paid by conventional Genau, ones. unsere Zertifizierung müssen die konventionellen Bauern bezahlen, It should be obvious, it should be normal. weil das sollte normal sein. So, and I think this kind of steps can really change fast. Und ich denke,
diese Schritte können sehr schnell passieren und sehr schnell Änderungen hervorrufen. So that's why I'm an optimist. Das ist der Grund, warum er ein Optimist ist. And also because when we see this kind of situation, Und eben, wenn wir diese Situation hier sehen, I guess most of you know what it means when your soil becomes from that to that. yes, wenn wir sehen, dass sich die Erde von da nach dorthin entwickelt. You know what it means as Du weißt, was das bedeutet on the health of your crops, für die Gesundheit deiner Pflanzen, deines Getreides, the resistance of your crops die Resistenzen für das Getreide gegen climate problems. die klimatischen Probleme. Klimatischen Problemen haben wir jetzt jedes Jahr mehr und mehr. You know what it means also as when you're on the tractor and you got to work the soil. Du weißt auch, was es bedeutet, wenn du am Traktor sitzt und an deiner Erde arbeitest. How much more gasol do you need here than here? Wo brauchst du mehr Treibstoff? It's also a direct economic reality. Also du hast auch einen direkten ökonomischen Bezug dazu, What we build with the soil development. wenn wir die Erde so entwickeln. So, back to the topic. Zurück zum Thema. So this is about 2 months and one spray. Also 2 Monate, eine Spritzung. This is a picture from June this year. Das ist ein Bild vom Juni dieses Jahr, Last season. in der letzten Saison. On a very sandy soil in the Rhone Valley. Ein sehr sandiger Boden. The problem here is hydric stress. Das Problem ist hier viel Stress, Hitzestress. It's in vineyard again, and usually the hydric stress comes within the half of June and the beginning of July. Okay, und dieser Stress ist vor allem im Ende Juni, Anfang Juli. And 2 sprays of biodynamic 500 in April, and in June we have this difference. And the guys say, okay, we probably. Oh, sorry. Wir haben im April 2-mal 500er gespritzt und dieses Ergebnis erzielt und der Bauer sagte, We probably pushed the hydric stress from 2 to 3 weeks. das heißt, wir haben den Stress für It will 2 come- It Wochen, will come later. 2 Wochen hinaus verzögert. Here on a terribly compacted organic soil, Hier an einer wirklich stark verdichteten Nullparzelle, 1 year of biodynamics there, ein Jahr biodynamisch hier. it starts increasing. Es beginnt sich zu entwickeln. We need to imagine that you press on that to break it, and here the same. Genau, stell dir vor, wenn du das hier runterbrechen willst und wie sich das anfühlt und wie du das magst auf der anderen Seite. Not the same strength is required, Du brauchst nicht dieselbe Kraft dafür. and the structure, you can even see how it will get loose. Und du kannst dir anschauen, wie die Struktur verloren geht. Now I show you a more precise example. Ich zeige euch ein weiteres Beispiel. Because we started, okay, my main tool you've seen is a fork. Mein Hauptwerkzeug ist eine Gabel. That's my lab. Das ist quasi sein Labor. You pay it once and you have it for all your life. Genau, du brauchst es nur einmal kaufen, einmal zahlen und das ganze Leben immer mitnehmen. Any kind of soil analyze is only able to give you one point of view on your soil. Jeder Boden gibt dir halt nur eben einen Blickwinkel in die Erde hinein. But every soil analyze are able to be wrong. Und jede Bodenanalyse kann falsch sein. Das ist die Möglichkeit, dass sie falsch liegt. You know that when you receive a soil analyze, you need to have a critical eye and see is it right or not. Wenn du eine Bodenanalyse bekommst, sollst du kritisch darauf schauen, ob das Sinn macht. I mean, you always need to put it in a context. Du musst es immer in den Kontext bringen, in den Zusammenhang setzen. And here it's the same. You never take only one fork. Und da ist genauso, nicht nur eine Spatenprobe nehmen, also eine Gabelprobe in dem Fall. So, but then we decided that
it would be interesting to have other points of view on this kind of soil evolution. Deswegen war es interessant, mehrere Proben zu nehmen von dieser Art am Boden. Mehrere Gesichtspunkte. It would be interesting to have more different points of view. Yes, also yes. Not only the fork, basically. So yes, dass ihr mehrere Point of Views, Sichtweisen ist perfekt gesagt. Mehrere Sichtweisen von dem Boden habt und nicht nur diese eine. So we have a wine estate in my neighborhood. They want to start biodynamics and they want to make an experiment. And we will follow the season there. Genau. Also ein Farmer, ein Bauer in seiner Nachbarschaft möchte mit Experimenten starten und durch die ganze Saison das begleiten und das sehen wir jetzt. From the basic, what they did and how they did, to results. Also wirklich vom Beginn an, was sie gemacht haben, bis hin zu den Ergebnissen. So it's an estate that is 7 hectares. Also sie haben 7 Hektar. End of chemical in 2002. Also 2002 haben sie aufgehört, konventionell zu wirtschaften. But in 2000 they stopped with chemical weeding, so they started cropping the soil. Okay, also 2000 haben sie schon aufgehört mit der Chemie. They started proper organic management in 2003. Und 2003 haben sie dann mit der biologischen Landwirtschaft begonnen. So in 2014, when they start the biodynamic experiments, they have a good management of the organic part. Das heißt, als sie mit der Biodynamie begonnen haben, haben sie dann schon einfach die biologische Wirtschaftsweise im Griff gehabt und wussten, wie es zu handhaben ist. And we made that at their place because there was the right opportunity and because they are well known in the surrounding to be very serious on the quality of the organic work. Okay. Sie haben diesen Platz halt ausgewählt, weil sie dort genau wussten, wie der Platz ist, den gut kennen und da bestmöglich die biologische Basisarbeit machen können. So they will start an experiment with basic use of biodynamic preparations. Also sie haben gestartet mit den minimalsten biodynamischen Präparaten. They make it on 3 hectares because they want to make wine separately and to compare on the same quantities. Also sie haben das auf 3 Hektar gemacht, weil sie wollen den Wein vergleichen. Am Ende dann das Produkt, den Unterschied von den Qualitäten. So they will make organic and biodynamic wine from each time the same plots cut in 2. Das heißt, sie wollen einen biologischen und einen biodynamischen Wein machen vom selben Platz eben, den sie geteilt haben. They will use in the season the prepared 500. Sie haben in der Saison das präparierte 500 verwendet. That you've seen what it can do. Das habt ihr gesehen, was es schafft. And the other basic preparation, that is the Horn Silica. Und das andere Basispräparat ist das Hornkiesel. This is a little powder we made out of quartz crystal. Das ist ein ganz feines Puder, das wir aus Bergkristallen machen. So, well, the crystals you can have a look here when you want, but the powder you can touch to see how fine we want to make it. Ganz wichtig, die Kristalle könnt ihr euch dann nachher anschauen, aber greift dieses Puder an, wie fein das ist. Das ist ganz essentiell. We use that at the quantity of 4 grams per hectare. Wir verwenden nur 4 Gramm pro Hektar. Again, stirred in water. Wieder gerührt im Wasser. Stirred means that it's mixed in water, but with a rhythmic system. It lasts 1 hour. Gerührt bedeutet, im Wasser bedeutet gerührt in einem rhythmischen System für 1 Stunde. Yeah, and we will get to that now. So, if you want to have a look. Da kommen wir jetzt dazu. Wie viel Wasser pro Hektar? How many water per hectare? 30 Liter auch. Machen wir Nachmittag die Produkte noch ausliefern? Oder kommt das auch? Ja, wir gingen alle Präparate durch. I'm sorry. He asked if we talk later about the press. Yes, yes.
We start by the end. We start by the end. We show results first. Yes. Also wir haben beim Ende begonnen und euch einmal Ergebnisse gezeigt. And now I give a few words about method and equipment, how we use it. Jetzt gibt es dann einige Worte zur Methode und wie wir es verwenden. But we will also discuss the preps, but later. Und danach besprechen wir die Präparate direkt. Because we need to have a few words about how can we understand that. Weil wir brauchen ein paar Worte auch, wie wir das verstehen können. What it does, but more exactly than just with results. Und das ist dann viel genauer als jetzt nur die Ergebnisse. Okay, so here, each point is important. Hier ist wirklich jeder Punkt wichtig, These two preparations we use in very, very small quantities. weil wir verwenden die Präparate in sehr geringen Mengen. And basically, I will put those preparations in water. Und wir geben dieses Präparat ins Wasser. The quality of the water is important. Deswegen ist die Qualität des Wassers sehr wichtig. If you use chalky water, you will lower the effect of the Wenn du preparation. sehr kalkhaltiges Wasser verwendest, dann senkst du die Qualität. For any kind of product, the calc in water is a blocking element. Für alle Produkte irgendwie ist der Kalk einfach ein Blocker, ein Stopper. And that is something that is known as well for Und das ist was man mittlerweile überall weiß. washing products, Das ist bei den Putzprodukten, Roundup, bei Roundup, anything. überall. Der Kalk ist einfach ein Verhinderer. Even the product that is very strong will be affected by the quality of the water. Der Effekt der Präparate ist sehr... Even the product that is very strong, like the Roundup, Also is okay, auch affected. wenn du sehr starke Produkte hast wie Roundup, sind die beeinflusst von der Qualität des Wassers. And here we use very small quantities. Und hier verwenden wir eben nur sehr kleine Mengen Of a very sensitive product. von einem sehr sensitiven Produkt. So all the points that can bring more quality are Deswegen important. alle Punkte, die mehr Qualität reinbringen können, sind sehr wichtig. Then the water must be brought to the temperature of 35 degrees. Danach muss das Wasser auf 35 Grad gebracht werden. This is the right temperature so that the water and the preparation can make a good connection. Das ist die beste Temperatur, damit das Präparat und das Wasser die beste Verbindung finden. Is this a tested experience? This temperature of the water, that it must be at this high level? Er fragt, ob das getestet ist, dass die Temperatur des Wassers so hoch sein muss. My question is, I think it's maybe near to the temperature where the bacteria and so on can die. Er sagt, weil die Temperatur ist für ihn irgendwie zu hoch, wo die Bakterien sterben können. I think at upper 38 the bacteria will die. Er denkt, ab 38 Grad die Bakterien sterben. Yeah. We talk, Rudolf Hauschka worked on that. There's another guy who worked on also that. Rudolf Hauschka hat daran gearbeitet. Und genauso Viktor Schauberger. Hauschka showed that 37 degrees was the best temperature. Hauschka sagt, 37 Grad ist die beste Temperatur. And each time you go higher than 37, you burn the water. Gehst du über die 37 Grad, dann verbrennst du quasi das Wasser. If you reduce then the temperature a little bit time, you don't get it back. Auch wenn du dann die Temperatur wieder senkst, du kriegst das nicht mehr zurück. Du kannst das nicht mehr, es ist erledigt. Some Italian guys Einige Italiener worked on the temperature for bacteria and said 34 is the limit. haben mit den Bakterien und der Wassertemperatur gearbeitet und die haben gesagt, 35 Grad ist das Limit. We know that we have a good efficiency of the water from 33 to 37. Wir wissen, wir haben eine sehr gute Effektivität des Wassers von 32 bis 37 Grad.
And we now want to work on, can we be more precise than that? Und jetzt arbeiten wir daran, dass wir etwas genauer in diesem Bereich werden. There is another interesting point. Schauberger showed that the water is receptive to electricity. Ein sehr interessanter Aspekt. Schauberger hat gezeigt, dass das Wasser empfänglich ist für Elektrizität. Empfindlich. The best receptivity is 4 degrees. Die beste Empfindlichkeit für die Elektrizität ist beim Wasser bei 4 Grad. Where the water is the less influenced by electricity is 37. Und wo das Wasser am wenigsten beeinflusst werden kann durch die Elektrizität, sind wir bei 37 Grad. To me this is a mystery, but it's very interesting. Für mich ist das ein bisschen ein Geheimnis, aber es ist sehr interessant. When we want to stimulate life processes, Wenn wir Lebensprozesse stimulieren wollen, 37 seems to be the best temperature. 37 Grad scheint die beste Temperatur zu sein. And we know more and more how much electricity is contra life processes. Und wir wissen immer mehr, dass die Elektrizität eher kontraproduktiv ist für die Lebensprozesse. So that's something interesting. Anyway, Das sind interessante Punkte, aber sei es drum. so quality of water is important. The temperature. Also Only the Qualität point. des Wassers, die Temperatur. Temperature must be reached without using direct electric systems. One question. Do you also use the heated water when you use the Hornsilica? Eine Frage, verwendest du auch aufgeheiztes Wasser beim Hornkieselpräparat? Yes. Yes. So, direct electric systems are not interesting because they destroy. Also receptivity bitte of the beim water. Erwärmen des Wassers keine direkte Elektrizität dabei. So we can use indirect electric systems, Wir können indirekte elektrische Systeme verwenden, or wood, or gas, oder Holz oder Gas. and it's very easy to make simple gas heaters for. Es ist relativ einfach, so einfache Gasdurchlauferhitzer zu verwenden. Basically, when I work with farms from 10 to 3,000 hectares, I work with gas. Meistens, wenn ich mit Bauern arbeite, von 10 bis 1000 Hektar, wir arbeiten meistens mit Gas, Because it's very easy to settle. weil es sehr einfach zum Handeln ist. And if some people want to get more into details, I can show that a bit later in the day. Wenn irgendjemand daran interessiert ist, hier mehr Details zu erfahren, dann können wir das gerne am Nachmittag besprechen. And then we have the stirring of the water. So we have the warm water, we put the preparations in, and we have this stirring process. Also jetzt haben wir das warme Wasser, wir geben das Präparat in das warme Wasser und jetzt haben wir den Rührprozess. Stirring can be made by hand or with machines. Das Rühren kann per Hand passieren, aber auch per Maschine. Basically, the biodynamic way of stirring preparations is creating a vortex, and then Ja, er möchte nichts hören, er will reden. basically it's alternating. Genau, also grundsätzlich hat man hier den Rührprozess und der ist alternierend, sprich wechselnd. Okay, so we build a shape and we break this shape. Das heißt, wir formen, wir machen eine Form dieser Vortex und wir brechen diese Form. And that's made during 1 hour. Und das machen wir während der ganzen Stunde. That's the way to activate preparations. Das ist der Weg, wie ich Präparate aktiviere. This is made in a rhythm. Es ist in einem Rhythmus. And this is something interesting to look at. All living systems are based on rhythm. Das ist nämlich sehr interessant, wenn man schaut, alle lebenden Systeme basieren auf einem Rhythmus.
At each time, you can think of anything in the living. We have rhythmic systems in the lungs. In jeder Lebenssituation kannst du schauen, wir haben einen Rhythmus. Wir haben einen Rhythmus bei Lung systems. Lungensystem, Lungenrhythmus. In the blood Der circulation. Blutzyklus, die Blutzirkulation ist rhythmisch. The animals have the same. Bei den Tieren ist es das Gleiche. Something a bit different if you work with ruminants. Es ist unterschiedlich, wenn du mit Ruminants oder... Also Wiederkäuer, na schau. Because they have, the rhythmic system is going also into the digestion. Weil dieses rhythmische System geht in die Verdauung. But it's a different topic. Das ist ein anderes Thema wieder. In the plants depend on rhythms to live. Die Pflanzen leben ebenso in einem Rhythmus, But the rhythm comes from the outside. aber dieser Rhythmus kommt von außen. And the plants, the rhythm comes from the sun, Da kommt der Rhythmus von der Sonne, maybe the planets, maybe the moon. manchmal von den Planeten oder auch vom Mond. How many people had a bad night last night? Wer hat schlecht geschlafen letzte Nacht? Anyway, Right. and that's the point we will develop a bit more. Because Das ist der Grund, warum wir hier etwas mehr entwickeln. anyway, so the rhythmicity of the stirring is very important. Die Rhythmik dieses Rührens ist sehr wichtig. And it's important because if you want to use a machine to stir, Das ist insofern sehr wichtig, weil wenn du eine Maschine verwendest zum Rühren, there's a big difference in the efficiency if the machine is run by a rhythm or by a clock. es macht einen großen Unterschied, ob du diesen Rhythmus mit der Zeit machst oder mit der Form, With a rhythmic system. mit einem rhythmischen System. And to make something rhythmic, it's easy. Etwas rhythmisch zu machen ist sehr einfach. Here, this is a stirring machine, and you see there's a little pipe on the side. Hier siehst du die Rührmaschine und da ist ein Rohr auf der Seite. When I stir by hand, I turn and I see and I feel when I have the right situation and when I must turn back. Wenn ich mit der Hand rühre, dann sehe ich und spüre ich, wann ich die richtige Situation zum Wechseln habe. So if I stir with a machine, how can I have that? Wann ich das mit der Maschine mache, wie erreiche ich das? So I have the tank here, and I put my water in the tank. Da, ich habe das Wasser in meinem Tank, And this little pipe here, das kleine Rohr auf der Seite, the water is also coming in. da geht auch das Wasser rein. When I make my vortex, Wenn dann dieser Vortex entsteht, Trichter, genau. the water is rising in the pipe as well. Das heißt, der Wasserstand im Rohr ist immer so hoch wie der Vortex. It's pushing air in this little white pipe. Und das gibt dann die Luft hier in den weißen Schlauch rein. And at the end here you have a pressumet, you have a Und am switch, Ende a pressure switch. hast du dann einen Druckschalter. Und dieser Druckschalter löst den Wechsel aus. That's it. So it means that the movement is given by the water. Das heißt, die Bewegung wird vom Wasser gesteuert. I have a machine to activate the movement. I have a rhythmic system to decide, to change. Das heißt, ich habe eine Maschine, die macht mir die Bewegung und ich habe ein rhythmisches System, was mir über den Wechsel entscheidet. So basically, this is the kind of machines that were developed in Australia. Das ist eine Maschine, die in Australien entwickelt wurde. And there are a few other kinds of machines that we can find in Europe. Viele andere Möglichkeiten an Maschinen, die wir in Europa finden. And most of these other possibilities are based on a timing system. Viele andere dieser Systeme basieren auf einem Zeitsystem. This kind of machines here in Europe are built by Ecodyn. Das ist das Ecodyn, die Ecodyn-Maschine in Europa. And well, to me this is the most efficient machine. That's why it's the one I described here.
Für mich ist das die effizienteste Maschine. Das ist der Grund, warum ich sie euch hier gezeigt habe. But when I look at an experiment and I want to make some serious work, I need to know what is the machine that is used. Wenn er Experimente macht und sehen will, wie sich die Arbeit entwickelt, dann muss er wissen, welche Maschine wird verwendet. And if it's made by hand, I must know if it's well done or not well done. Und wenn es per Hand gemacht wird, dann will ich auch wissen, ist es gut gemacht oder nicht. So, here we have a good machine Somit haben wir hier eine gute Maschine, that is well used. die ist gut in der Verwendung. The water used at the beginning of the experiment is water from granitic spring. Das Wasser, was sie als erstes verwendet haben, ist Granitik. Granit. Ja, Wasser aus Granit. Quellwasser Ja. aus Granitstein. Yeah, genau. So it means that it's slightly acid and not too mineralized. Und es ist nicht mineralisiert und nur wenig davon. Leicht sauer. Leicht sauer. Yeah. Then they will use rainwater. Danach verwenden sie Regenwasser. And we like to use rainwater because it's the best quality, it's the most living water we can use. Wir mögen es, das Regenwasser zu verwenden, weil es ist das lebendigste Wasser. But if you use rainwater, you must get rid of the first few millimeters of rain. Wenn du Regenwasser verwendest, dann musst du die ersten paar Millimeter ablaufen lassen. About the 5-6 first millimeters of rain will 5 bis first 6 wash. Millimeter als erstes, It's washing the sky and it's washing the roof. weil es reinigt den Himmel und es reinigt auch das Dach. And there's a lot of things to get rid of. All the pollution particles. Genau, weil da sind ganz viele Dinge, die da einfach mit runterkommen. Die ganzen Verschmutzung, bitte. Ja. Quellwasser ist bestrahlt oder die Wasserstoff, das wird wegen die Keime wird das bestrahlt. Here is a water who is with UV against the bacterial ultraviolet light. Ah. If you use that, you use water that has been killed. Yes. Also das ist totes Wasser, UV-bestrahltes Wasser. And what we like in the rainwater is if we manage to get rid of the pollution, Wenn wir es schaffen, den verschmutzten Teil wegzuhaben, we have the most living water. dann haben wir einfach das lebendigste Wasser. And you have a water that your plants know already. Und dann hast du ein Wasser, was die Pflanzen... Schon kennen. Okay. Was Ja. die Pflanzen bereits kennen. Yeah. What about the water from the road, which you can get everywhere? From the what? From the wood, from the forest. Yeah. Wasser vom If you Wald. get this kind of water, Depends on the which soil. is running through the wood, forest, It depends on the soil. Es hängt Is vom it- Boden ab. Yeah. Is it calc water or not? That's Is the it- main question. Ist es kalkhaltig oder nicht? Then you can use biodynamic preparations if you don't have the ideal quality of water. But what I have here is like everything is on the right side. Everything is in the best situation to have good effects. Also das heißt, jeder hat das, was er verwendet, aber hier zeigt er einfach, wie es sein soll, wenn es in der optimalen Qualität ist. And if I bring the French National Agronomic Institute on an experiment, I want to have everything. Wenn ein französisches Institut kommt zu einem Versuch, dann möchte er haben, dass alles perfekt ist. That's why I explain all that. But many people work in a biodynamic way without having all that so precise. And then you can improve with time. Genau, er erklärt das, aber er kennt viele biodynamische Betriebe, die das nicht alles haben und auch arbeiten, aber sich entwickeln. So, the water is heated to 30.5 degrees before stirring. Also das Wasser ist erhitzt auf 36,5 Grad vor dem Rühren. And then the spraying is made with copper backpack sprayers. Und dann das Sprühen passiert in diesem Fall mit Kupferrückenspritzen. A few details on the spraying. Einige Details vom Sprühen. This preparation, 500, Das Präparat 500
It is used in the evening. Ist am Abend verwendet, Nachmittag. It is stirred during 1 hour and then spread within 1 hour. Also es ist 1 Stunde gerührt und es wird gespritzt innerhalb einer Stunde. That's where I have the best effect. Dann habt ihr die besten Effekte. And we spray that with big drops, low pressure. Wir spritzen das mit wenig Druck. Große Tropfen. Big drops, okay, in großen Tropfen. And no return in the tank. Und ja, es gibt keinen Rückfluss in den Tank. And we use sprayers with a metallic tank. We try to avoid plastic as much as possible. Wir verwenden Spritzen nur mit einem metallischen Tank. Wir versuchen Plastik so weit wie möglich zu vermeiden. Plastik ist eine Katastrophe. The influence, the interaction between plastic and water are very, very fast. Der Einfluss und die Interaktion zwischen Plastik und Wasser ist extrem hoch. So we try to avoid plastic tanks. Deswegen versuchen wir sie zu vermeiden. The silica, this one. Das Hornkiesel. This one is used early in the morning. Ist verwendet ganz früh am Morgen. It's sprayed with a high pressure as a fine mist. Das sprühen wir mit sehr hohem Druck und zwar ganz fein vernebelt. And it will fall on the plants. Und es fällt dann es fällt runter auf die Pflanze. So with a backpack sprayer you can change the nozzle and make what you want. Bei der Rückenspritze änderst du dann einfach den Aufsatz von der Spritze und dann kannst du es verwenden, wie du möchtest. For machinery we can make it, you can buy sprayers or you can make your own sprayer. Für Spritzen kannst du die Maschinen kaufen oder auch selber bauen. And for self-making, there is a few ideas in there, and if you want, we can have a look at some things in the afternoon. Und für die Bastler und Selbstmacher können sich dann das Video anschauen, was es für Möglichkeiten gibt. How to make it for a tractor, for a quad, for a car, for whatever. Genau, also die Spritzen gibt es da Möglichkeiten, dass man sie macht für einen Traktor, fürs Quad, fürs Pferd, also alles Mögliche gibt es da. Everything's possible. And not complicated. Und es ist nicht kompliziert. So we've seen basically the methodological points. Jetzt haben wir also alle methodischen Punkte gesehen. The quality of the preparations is important as well. Die Qualität der Präparate ist natürlich sehr wichtig. I don't develop that now. Just to say, we try to have a colloidal state of the substance each time. Wichtig ist, dass wir zu jedem Zeitpunkt einen kolloidalen Zustand unserer Substanz haben. Because the preps will act on the colloids in the soil and in the plant. Weil ja die Präparate am Kolloid im Boden und bei der Pflanze arbeiten. A colloidal state is a fluid state between solid and liquid. Ein kolloider Zustand ist so ein flüchtiger Zustand zwischen fest und, solid and liquid. Und flüssig. And it's always where the life processes occur. Und schaut, dass immer der Lebensprozess vorhanden ist, gestärkt wird. If you want to have living soils, you need to have humus and clay. Wenn du einen lebendigen Boden haben willst, brauchst du Humus und Ton. If you don't have any of those, wenn du keines von dem hast, you have only mineral stuff, you have a desert. Dann hast du einfach nur mineralisches Material, wie eine Wüste. In a plant, the sap is a colloid and the sap is driving life all around the plant. In der Pflanze hast du einen kolloidalen Zustand, der Saft fließt in der Pflanze. We have, the blood is a colloid, all our physiological liquids are colloids. Das Blut ist ein Kolloid, alle unsere Körperflüssigkeiten sind kolloidal. And in the making of remedies, medical remedies, beim Erzeugen
beim Erzeugen von medizinischen Arzneimitteln. There is this knowledge that the colloidal state of the substance is where you still have the living processes active. Dort ist der Wissensstand so, dass wenn man den kolloidalen Zustand hat, dann sind wir im lebendigen Prozess. In a colloidal state, the substance can be influenced by living forces. Im kolloidalen Zustand kann die Substanz beeinflusst werden von den Lebenskräften. It's also very sensitive to electricity, Es ist natürlich auch sehr empfindlich auf Elektrizität, to nuclear forces. genauso zu Radioaktivität. So it's a very active state, but a very fragile state as well. Ist ein sehr aktiver Zustand. Basically, we use colloidal preparations to talk to the colloids in the soil and in the plant. Deswegen verwenden wir kolloidale Präparate, damit sie in den Boden die entsprechende Botschaft bringen. Now, we know how it was made. When? Jetzt wissen wir es, wie es gemacht wird. Es ist die Frage, wann machen wir es. Maybe you've heard that biodynamic farmers work with the moon, work with cosmic rhythms and stuff like that. Möglich, dass ihr gehört habt, dass die biodynamischen Bauern mit dem Mond arbeiten und mit diversen kosmischen Rhythmen. What I said a bit earlier about rhythms, Was ich schon etwas früher gesagt habe über die Rhythmen, about how the plant is wie die Pflanze under sun planet hat den Rhythmus rhythms. durch die Pflanze, durch die Sonne, hat die Pflanze den Rhythmus durch den Mond, durch die Sonne, durch das Wetter. This is a reality. The plant does not have the same activity during the night or during the day. Das ist Wirklichkeit, weil die Pflanze hat nicht denselben Rhythmus am Tag wie in der Nacht. The sap in the plant is moving differently in the morning and in the evening. Der Saft in der Pflanze fließt am Morgen anders als am Abend. You have in the morning something that is rising from the earth. Am Morgen hast du etwas, was von der Erde nach oben kommt. It's like a breathing out of the earth. Das heißt, die Erde atmet auf. You can see that in the plant. Das siehst du auch in der Pflanze. In the evening, it's like a breathing in of the earth. Am Abend hast du ein Einatmen in die Erde. You will find the same quality in the seasons. In the Ihr findet winter, auch dieselbe Qualität in den Jahreszeiten. Im Winter, in winter the life is in the soil. das Leben passiert im Boden. In summer, life is out of the soil, normally. Im Sommer das Leben ist außerhalb des Bodens, oberhalb. The fork tests I show, Die Spatenprobe, die er gezeigt hat, it's very difficult to show things, to see differences in soils in summer. ist extrem schwierig, im Sommer die Unterschiede in der Erde zu zeigen. Winter is the perfect season to see that. To Im look Winter inside. ist es perfekt, dies zu zeigen. So basically, this is the rhythm I will use, morning, evening, and the seasons. Diese Rhythmen möchte ich nutzen, also den Morgen und den Abend und die Jahreszeiten, die Saisonen. And all the other cosmic rhythms, moon rhythms especially. I'm not using that too much. Alle anderen Rhythmen wie den Mondrhythmus und dergleichen verwende ich nicht zu viel. There's plenty of things that can be done with that. Das sind einfach zu viele Dinge, die wir don't use. No, there is plenty of things that can be done with Das sind nämlich 1000 Dinge, die da gemacht werden können. But in most of the situations it's useless. Aber in den meisten Situationen ist es eigentlich nutzlos. It's useless to look at a calendar if you don't make a proper agronomic work. Weil es nützt nichts, wenn du am Kalender schaust, aber du nicht das entsprechend hergerichtet hast für die landwirtschaftliche Tätigkeit. Biodynamic agriculture is based on good agronomic practice Das first. heißt, die biodynamische Landwirtschaft basiert einmal auf eine gute landwirtschaftliche Praxis als allererstes Good organic practice. und einer guten biologischen Praxis And then we can use the preparations. und erst danach kommt dann die Präparatearbeit. And this must be well done as well. Und die muss ebenso genauso gut gemacht werden. If you don't use the preps properly, but you work with a moon calendar, Wenn du die Präparate nicht ordentlich verwendest, aber mit dem Kalender arbeitest, it's useless. dann bringt das nichts.
So to me, using a calendar can be something that helps on some little points. Den Kalender zu verwenden kann an kleinen Punkten, an diversen Punkten helfen. You can see differences in cheese making, for example, following what kind of days. Du siehst Unterschiede beim Käse machen. And what? We make cheese every day. Du magst ja Käse jeden Tag. So you can relate some observations. Du kannst dann beobachten, du kannst dann die Beobachtungen machen. On some points, if you grow vegetables, Manchmal wie das Gemüse wächst. we know that the best time for sowing is just 2 days before full moon. Da wissen wir, dass der beste Zeitpunkt zum Setzen ist 2 Tage vor Vollmond. Sometimes you can use it, sometimes you cannot. Manchmal hast du Zeit dafür, es umzusetzen und manchmal eben nicht. If you don't have rain, Wenn du keinen Regen hast, it's useless. So dann bringt es auch nichts. I'm not saying that all this knowledge is wrong. Ich sage nicht, dass das Wissen falsch ist. I'm saying that I'm not using that as a first state. Ich sage nur, dass ich es nicht an erster Stelle stelle. Some things can be done with that, but when I start a biodynamic experiment, I put one thing. Also, wenn ich ein biodynamisches Projekt starte, dann sage ich als erstes, We don't work with the preparations during the node days, moon wir, nodes. wir arbeiten mit den Präparaten nicht an Mondknotentagen. This is a special situation Das ist eine besondere Situation, where, okay, you have the sun here, ihr habt die Sonne hier, the earth is here, die Erde ist da and there is a fictive line und da ist eine fiktive Linie, that is called the eclipse. das nennen wir die Celestial equator, equator celeste. Never mind. Äquator. It's in the middle of the earth, so you have the equator. No. This is completely fictive. Okay, only the fictive one. Es ist einfach nur eine fiktive Linie. Yeah, this is not a real situation at all. Es Just ist keine reale Situation. if we rely sun and earth with a line, the moon compared to that will turn around the earth with a difference of 5 degrees from this Okay, line. also genau, der Mond umkreist die Erde mit einem Winkel immer von 5 Grad zu der Linie. It means that the moon is crossing this line. Das green meint, line. also hier kreuzt der Mond diese fiktive Linie, Basically twice in a month. 2-mal im Monat. Each time there is a cross, Immer wenn hier ein Kreuz ist, that's what we call a moon node. nennen wir das Mondknoten. And a moon node is something, is a time where it happens that many things don't work. Und diese Mondknoten irgendwie verursachen, dass ganz viele Dinge irgendwie nicht funktionieren. Sowing plants has far less good results on those days. Working the soil, Ja, das Arbeiten der Erde, das Sehen in der Erde, working with the bees is more difficult. Arbeiten mit den Bienen ist schwieriger an diesen Tagen. Working with the preparations can be affected, it's not always. Es kann Auswirkungen haben, es muss nicht immer sein. Researchers who worked on that showed that it was only in 70% of the cases that there was Also es gab Untersuchungen zu dem Thema und die haben jetzt festgestellt, bei 70% dieser Situationen ist es so. Basically this is 2 days in the month, and on those days I don't use the preparations. Und 27, das sind bloß 2 Tage im Monat und an diesen 2 Tagen verwende ich keine Präparate. If you've heard of the sidereal cycle, Hast du gehört vom sidirischen Rhythmus? this is the root days, leaf days, fruit day, blah blah blah. Das sind diese Fruchttage und Wurzeltage und Blatttage und yes. I don't look at it at all. Das verwende ich gar nicht. Some people in the biodynamic movement will say that this is the main rhythm. Viele biodynamische Bauern meinen, das ist ein sehr wichtiger Rhythmus. I say this is a mystification.
Ich sage, es ist ein Mysterium. No, pas mystère, mystique. Mystik. Ist ein Missverständnis, ist eine falsche Interpretation. Far too much importance has been given to this, much more than it should have. Bevor ich dem Wichtigkeit gebe, Zu viel Wichtigkeit has been given to that. Es hat viel mehr Bedeutung in der Anschauung, als es in der Wirklichkeit ist. Okay. Yeah, so, I'm not even looking at that. Daher schauen wir nicht mehr auf das. On some points, yes, but not for using the preparations. An manchen Punkten macht es Sinn, aber nicht bei den Präparaten. So the conditions I give to start an experiment are, we don't look at that, we look at the nodes. Das heißt, die Konditionen, die ich festlege für ein Experiment, ich schaue nur auf die Knotenpunkte. Prepid 500 is stirred and spread after 5 p.m. So Das 500er Präparat ist gerührt und gespritzt nach 5 Uhr Nachmittag. The 501 preparation, the silica preparation, early in the morning. 501er Hornkiesel ist early, also früh am Morgen. The spraying of this preparation must be finished before the sun is too hot. Es gehört gespritzt, bevor die Sonne zu warm wird. Otherwise the risk is to block the plants or to burn the plants. Sonst riskiere ich, dass ich die Pflanze stoppe oder im Extremfall sogar verbrenne. And then from an agronomic point of view, Dann vom landwirtschaftlichen Gesichtspunkt aus gesehen, Prepid 500 must be used on a warm and damp soil. das heißt, das 500er verwende ich auf einen warmen, leicht feuchten Boden. If I don't have that, it's not acting. Wenn ich das nicht vorfinde, dann kann es nicht ordentlich arbeiten. Warm and humid, it's the condition to have a living soil, an active soil. Genau. Warm und Feuchtigkeit ist einfach eine Voraussetzung für einen aktiven, lebendigen Boden. And with this preparation, I will bring more activity. Und mit diesem Präparat verstärke ich diese Aktivitäten. I don't create a new activity, I increase an activity that is Das heißt, there. ich erzeuge keine neuen Aktivitäten, ich steigere die Aktivität, die vorhanden ist. And the silica preparation, that we call 501, Und das Hornkieselpräparat, was wir 501 nennen, is used considering what is the plant doing at the moment. konzentriert sich ist in der Verwendung, was die Pflanze im Moment gerade macht. And I want to use it when the plant is growing fast. Und ich verwende es, wenn die Pflanze sehr schnell wächst. Because this preparation is able to help the plant getting a good structure. Weil dieses Präparat hilft der Pflanze, eine gute Struktur zu bekommen. We will see that later, how we can look in the building of a plant. Wir können nachher schauen, wie es wirkt in der Bildung, in der Struktur der Pflanze, in der Ausrichtung. The effect of this preparation, the leaves will take a good position to increase. Der Effekt dieses Präparats ist, dass die Pflanzen eine schöne, gute Position einnehmen. So they amplify the effect of light. There's more air going through the plant. Du verstärkst, also du richtest den Lichteffekt, du hast dadurch mehr Luft in der Pflanze. But it also helps making stronger cuticles. Du hilfst, dass du auch hast eine stärkere Haut. And this is true for the outside of the plant, but it is also true for the cell. Das ist natürlich für die Außenhaut der Pflanze und natürlich auch für die Zellwand. So when I bring this preparation while the plant is growing fast, I'm having a good effect on building health for the rest of the season. Das heißt, wenn ich das während des Wachstums ausbringe, dann helfe ich der Pflanze einfach gesund zu sein. Second time when it is interesting to bring this preparation is during the maturation of the fruit. Second time? Second. Second time. Also das zweite Mal. Das zweite Mal, wenn ich das dann ausbringe, helfe ich der Pflanze eine Reifung zu erhalten. This will increase the quality of the fruit. Das erhöht die Qualität der Frucht. For example, apple growers, they say apples with this spray. Zum Beispiel die Äpfel, sagen sie, wenn ich das sprühe. They say that they have brighter colors. Sie sagen, sie leuchten heller. Better taste and better storage. Sie schmecken besser und sie sind auch besser zu lagern. So we will see that. But now it's time for a little break time, 15 minutes break.